Schöne Oxen, sehr gut grün. Sehr schön, sehr eindrucksvoll, sehr bewegend. Super spannend, weil es war meine erste Show der besten. Es hat sich gelohnt, herzukommen, auch mit weiterer Anreise. Wieder mal ein Ereignis, wir jedes Jahr immer gut besucht und war viel los und waren tolle Kühe da. Und für die ganze Familie, tolles Erlebnis. Some very good daughter groups. I was very impressed with the quality of the cows. Heute, fand ich, hatten wir eine hervorragende Tierqualität hier in der Halle. Und die Stimmung war sehr gut, das hat mir sehr gut gefallen. Ich freue mich vor allem ganz besonders für die Züchter, dass sie das Gefühl bekommen haben, dass ihre Arbeit auch wirklich gewertschätzt wurde heute, dadurch, dass die Zuschauer sich so toll beteiligt haben. Also, die Schau war super, wir hatten einen tollen Besuch. Die Züchter waren motiviert bis in die Haarspitzen, würde ich mal sagen. Wie das war, schön, schön, schön. Immer wieder spannend. Excellent, Joe. Eindrucksvoll und begeisternd. Ich war total beeindruckt. Superschöne Kühe. Außerordentlich und kaum zu top. Immer spannend. Großartig. Wie das ist hier. uleries. Oben. Überшиб sie. Einsteiger Ort. Der Cyber ist lang. Ich war total. Ich war Claus. Wir haben heute. ca. Und Sie war.